Servus, grüezi und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit dem lieben Mandu. Hallo, guten Tag. Hi. Frohe Weihnacht überall. Mir läuten die Glöckchen wunderbar. Ja, mir haben das drauf. Mir sollten mal en Weihnachtssong komponieren. Ja. Oh, Weihnachtsplaylist für Faulix. Oh Gott. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, außer der Mandu, der nicht. Boah, ja, schön, mir immer ein. Ja! Geh vorbei, weil die mag ich net neben mir haben. Da, da. Wieso? Da wird mir komplett zwaad allein. Warum? Ich fahr so brav. Okay. Schau her. Lass die noch fahren. Das is mein Metier. Leider ja. Ah, das Auto, der war damals schon so affengeil. Okay, vielleicht hab ich ein bissel zu spät bremst. Hehe. Weißt du, es gibt keinen Zweikampf? Na, weil der Auto irgendwie zu OP is. Ich weiß nicht, was mit deinem ist, der ist brutal. Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Ich hab's auch selber tuned, ohne Kass, ohne Flachs. Ich hab kein Tuning nicht gesucht oder so. Kann aber ja, dermaßen Grip auf der Strecke, das ist der Wahnsinn. Da kann ich volles Risiko gehen, da hab ich keine Schnitten. Das ist brutal. Ich weiß nicht, was mit dem Auto ist. Es ist ein OPs Hypercar. Anscheinend. Das nennt man dann Op Hyper. Ja, bitte was? Ein Op Hyper. Oh, den hab ich jetzt verkackt. Oh ja. Ja, wenn ich schlecht fahr, dann vielleicht hast du schon eine Chance. Na, aber ich auch nicht. Ich fahr volles Risiko und hab keine Chance nicht. Weil ich zwei Fehler mach. Haha! Ich bin der Supermandu. Der OP-Mandu. Der OP-Mandu. Wenn die Folge so heißt, dann feier ich dich. Okay. OP-Mandu. Das ist mein Weihnachtsgeschenk an dich. Der OP-Mandu. Das passiert auch noch alle. Warte mal. Wie viele Forza-Folgen haben wir denn jetzt ungefähr gemacht? Gelangen 200, das gelangt nicht. Jo, spinnst halt. Insgesamt haben wir 250 Video am Jahresende ungefähr. Ja, okay, dann haben's fast 200 Forza-Folgen. 200 Forza-Folgen darf ich, ja, okay, da darf ich mal eine dominieren, oder? Ja, das Schlimme ist, du machst das nicht durch Können, sondern durch Tuning. Hey, Mandu. Aber mir ist's egal. Boah. Irgendwann zeig ich dir wieder aus wie ein nackerten Hund. Oh, ich hab Milzbienen. Ja! Ein grünes Bleistiftkleid. Ich hab eine seltene Neinhupe. Ah. Wunderbar. Okay, alles klar. Wunderbärchen, Schokobärchen. Da freue ich mich aber anders über die Geschenke, du. Ich nicht. Das ist ja fast ein Fasching und Weihnachten. Was war denn das? Oh Gott. So. Oh Gott. Lambo. Jetzt Lambo, do what you have to do. Herzlichen Glückwunsch. Warum bist du nicht so gut auf Handling? Geht so. Ach so, okay. Du, dieses Dreckschwein, ich hätt echt kämpfen müssen, dass ich den Checkpoint noch gekriegt hab. Nur zack! Scheiße. Danke, KI. Bedank dich nicht bei der KI, bedank dich bei dem, wenn du eingefahren bist. Der KI? Nein. Fuck. Bin der nächste Max Verstappen der Forza Horizon Szene. Und die krieg ich grad aufs Maul, aber ich weiß nicht warum. Das hast du verdient. Ach du Scheiße! Uff! James, tires are gone, tires are gone. Box, box, box. Box, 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 Jeff, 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 box, box. Zack, was is dann los jetzt? Ja, guck, ich krieg ko einzige Kurven mehr. Na komm! Na komm, na komm, na komm. Ich fühl mich grad wie der Verstappen, der wo gejagelt wird in einem unterlegenen Auto. Na komm, na komm, na komm. Wer braucht die ganze Zeit fahren? Ja, bei dir aber auch. Ja, es macht nix. Die gucken noch ganz schlechte Nummer, ja, ganz schlechte Nummer. Ah Gott, na, die killt mich jetzt, das war's. Komm, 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 volles Risiko. Nein, das war's. Herzlichen Glückwunsch. Piep, piep. Ha. Ja, war schönes Duell. Ja, war gut. Mal schauen so. Bin leider nimmer drangekommen. Es wundert mich aber ein bissel. Aber anscheinend ist die Streck ein bissel besser für mein Auto. Möglich, ja, möglich, ja. Obwohl du brutal aufgeholt hast. Ja, ich hab da noch einen Fehler drin gehabt, ansonsten, mein ich, war's nochmal ziemlich knapp geworden. Aber ja, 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 war tschütti. War tschütti, das nehmen wir so. Aventador! Wirklich? Ja. Ich bin noch gar nicht so weit. Oh, der ist schön. Ich schon, ich bin schon fertig. Ja, nice. Gut. Ich glaub, ich krieg noch einen Wheelspin, oder? Ich krieg keinen Wheelspin mehr. Dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Frohe Weihnachten und ein schönes Fest, schöne Feiertag. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bitte. Hey, Manuel. Wunderbar. Schöne Feiertag. Bis dahin. Klingelt an euren Glöckchen, Kinder. Arrivederci, ciao. Mando, geht's gut? Ja. Ja, das ist recht.